Kommt mit mir zu Disneys Blizzard Beach. Hallo Freunde, wir haben Samstag, den 18.11. Heute haben Mickey und Minnie Geburtstag und ich mache mich mal auf den Weg zu einem für mich neuen Erlebnis hier, denn ich war noch nicht in Blizzard Beach. Ich war in Typhoon Lagoon, aber nicht in Blizzard Beach und deswegen freue ich mich. Der Park macht in ungefähr 40 Minuten auf. Ich laufe jetzt Richtung Busstation und dann, ja, geht's los. Es muss heute Nacht sehr gewindet haben und es soll heute auch bewölkt sein, aber das hält mich nicht ab. Ich könnte mir nur vorstellen, dass es aus diesem Grund relativ leer werden wird. Das wäre für mich natürlich positiv, sagen wir mal so. Ich hoffe, es wird nicht regnen. Das wäre schade, aber es ist mal nicht gemeldet. Ich bin angekommen und ich sag's euch, es wird richtig wenig los sein. Es waren mit mir nur noch 2 weitere Personen, sein Pärchen, im Bus und die gehen Minigolf spielen. Es gibt ja hier auch dieses Disneys Winter Sommerland. Das ist eine Minigolfanlage. Da war ich letztes Jahr, war richtig cool. So, jetzt schauen wir uns mal hier um. Das Lustige hier ist eben, dass das Thema Winter ist. Finde ich super. Ich freue mich schon sehr, jetzt hier reinzugehen. Leute, ihr könnt hier den Weihnachtsmann treffen und es schneit im Wasserpark. Wie cool ist das? Da stelle ich mich direkt mal an, würde ich behaupten. So, ich habe mich jetzt mit allem versorgt, was ich brauche. Handtücher, die bekommt man als Hotelgast, also als Disney-Hotelgast gratis. Ich musste mir eine neue Hülle hier kaufen. Ich habe meine irgendwie scheinbar im anderen Hotel vergessen oder ich finde sie nicht mehr. Dann habe ich mir für 12,99 $ einen Refill-Becher geholt. Das ist ein neues Design. Das hatten wir letztes Jahr nicht. Sieht total süß aus. Ja, mit 12,99 $ könnt ihr das dann hier im Park alle 5 Minuten auffüllen. Und natürlich habe ich mir noch eine Parkmap geholt. Ich werde mir hier versuchen, einen Platz zu ergattern. Hier so an diesem Teil hier. Und dann, ja, werden wir uns mal ins Abenteuer stürzen. Ich bin schon sehr gespannt. Freue mich richtig darauf jetzt. Let's go. Ich werde mich jetzt umziehen und ab da wird dann die GoPro herhalten. Also bis gleich. Ich starte jetzt mal meine erste Runde. Schaue mich hier ein bisschen um. Dann vielleicht fahre ich auch schon die ein oder andere Wasserrutsche. Und dann will ich mir gerne mal was zu essen holen. Ich habe nicht gefrühstückt heute. Bin ja eigentlich kein Frühstücker. Natürlich, wenn ich mit Leuten unterwegs bin, die gerne frühstücken, dann passe ich mich da an. Oder manchmal macht man ja auch was Spezielles aus zum Frühstücken. Dann natürlich auch. Aber sonst gehe ich eigentlich nicht frühstücken. Ja, mal gucken, was ich hier so entdecken werde. Die Sonne ist rausgekommen. Es sind zwar ein paar Wolken am Himmel, aber es ist um einiges besser als die letzten Tage. In den anderen Disney-Parks war ich eigentlich relativ entspannt, außer bei der Party, also bei Mickey's Very Merry Christmas Party. Heute bin ich wieder unentspannt, weil ich wieder alles auf jeden Fall sehen muss. Ich muss mir das abgewöhnen. Ich muss mir das wirklich abgewöhnen. Ich muss an so Sachen einfach ein bisschen entspannter dran gehen. Hier gibt es eine kleine Reifenrutsche. Also dieser Kinderbereich hier ist wirklich wunderschön. Wirklich, also das ist... Ach, ich liebe es, wie schön das hier aussieht.
Ich will gleich ein Bild mit Olaf, Anna und mit Elsa machen. Wie schön das hier einfach ist. Das ist ja neu. Oh, ich liebe es. Wunderschön. Wie ihr sehen könnt, ist hier einiges geboten und ich bin noch nicht mal ein Viertel hier abgelaufen. Das finde ich ganz cool für Kids. Die können sich da so dranhängen und dann ins Wasser dünken lassen. Richtig cool. Also ich bin schon begeistert. Hey. Es gibt auch ruhigere Ecken, die man sich als Liegeplatz wählen kann. Hier zum Beispiel. Ich möchte halt ganz vorne sein, das ist mir lieber. Aber wie gesagt, hier wäre auch die Möglichkeit, sich ein ruhiges Plätzchen zu suchen. Also man sieht im Park überall diese Karten, dann einen kompletten Parkplan, aber man sieht auch zum Beispiel manchmal einen grauen Parkplan. Dann steht da, hier bist du und wenn du diese Attraktion fährst, kommst du aber da raus. Das ist auch sehr praktisch. Und die Eingänge der meisten Rutschen findet ihr hier sozusagen hinter diesem Wellenbecken. Ich habe mir überlegt, ich ziehe um. Da habe ich ein schöneres Plätzchen gefunden, das mir ein bisschen besser gefällt. So, jetzt fahre ich mal mit diesem Lift, würde ich sagen. Erster Amtstag.
Wenn ihr jetzt mit dem Lift hier hochgefahren seid, könnt ihr hier euch zwischen verschiedenen Rutschen austoben. Ihr müsst natürlich dann wieder hochkommen, entweder laufen oder mit dem Lift. Also diese steilen Teile, die mache ich nicht. Das ist nichts für mich. Aber wir gucken uns trotzdem mal kurz hier um, was es alles zu sehen gibt. Zum Beispiel hier gibt es verschiedene Reifenrutschen. Dann, wie gesagt, diese zwei steilen Teile. Wartezeiten sind maximal 15 Minuten bei den Wasserbahnen. Ich schau mal, was man so für einen Ausblick hat. Start sliding using your hands feet inside the slide. Try out Info Spring. This is one of the coolest rides on the slope. Walk on the slide. Yeah. Have a good ride. Thank you. Got a left here. This one here. That was so cool! Definitely better than the Comet, wasn't it, guys? No, you won't do it now. We've got to go and find it yet, haven't we? We've done one side, we can do the other. That was enough. Das hat richtig Spaß gemacht. Also die war richtig toll. Ja, weiter geht's. Mal sehen, was ich jetzt essen werde. Ich habe jetzt wirklich Hunger. Ich gucke mal auf der App, was es alles so gibt und werde mich für eine Sache entscheiden. Derzeit danach werde ich noch umziehen mit meinem Platz, glaube ich, oder davor noch. Ihr wisst ja, ich esse nicht so gern vom Knochen ab, aber es gab Garlic Parmesan Rings, die musste ich natürlich haben. Dazu gab es Pommes und natürlich mein Refillbecher. Zu Refillbecher muss ich noch sagen, ihr müsst euch, wenn ihr schon mal in einem Wasserpark wart und ihr so einen Becher habt, was ich ja eigentlich gehabt hätte, nicht nochmal neu kaufen, sondern ihr könnt ihn mitnehmen, dann kostet es glaube ich 8,50 $.
ich hatte meinen halt einfach nicht dabei. So, und jetzt lassen wir es uns schmecken. Wie gesagt, was ich noch lieber mag oder was ich mehr liebe, als ich es hasse, vom Knochen abzuknabbern, ist Parmesan mit Knoblauch. Und natürlich musste ich das haben, wegen diesem schönen Eimer. Den kann man dann später benutzen zum Sandkastenbaum, keine Ahnung. Ihr wisst, ich stehe total auf so Stuff. Ich habe mich schlecht vorbereitet. So, wir probieren das Ganze jetzt mal. Erstmal die Pommes. Ich mag ja nicht so dicke Pommes, aber wenn sie gut knusprig sind, dann ist okay. Und mit Ranch schmeckt sowieso alles lecker. Sehr gut. Jetzt probieren wir mal die Chicken Wings. Ich habe gar kein Tablett. Wo mache ich? Und zu wenig Servietten für Knochenreste. Geil. Zum Glück bin ich alleine hier. Ich darf heute niemanden mehr in die Nähe kommen. Danach hat man richtig eine Knoblauchpfanne. Aber richtig geil. Wow. Ich habe lange überlegt, ob ich das nehmen soll oder einen Burger, und ich bin echt froh, dass ich das genommen habe. Das ist schon richtig geil. Also Leute, ich kann euch schon mal sagen, ich will nie wieder andere Chicken Wings essen. Das sind die geilsten. Da würde ich... Da gebe ich auch sogar mein... Ich esse nichts so gerne vom Knochen auf, weil das... Also, die sind richtig gut. Wenn die jetzt noch boneless wären, Knaller. Jetzt, wo ich fertig bin mit Essen, fällt mir wieder ein, warum ich es nicht mag, was vom Knochen abzuessen. Und wenn es so Soße hat, dann ist es noch schrecklicher. Ich war überall. Mein Handy, die Kamera ist verschmiert, alles ist verschmiert. Es war so gut. Es war wirklich so lecker. Also diese Soße, wow, 1 plus 25.000 Sternchen. Also sehr lecker, wirklich. Leute, ich muss irgendwo meine Schuhe suchen, Als ich umgezogen bin, habe ich die scheinbar stehen lassen. Hoffe ich zumindest. Oh Mann. Meine schönen Disney World Box. Drückt mir die Daumen. Oh, sie stehen da noch, Leute. Oh Gott. Was sind sie? Für mich geht es als nächstes jetzt in den Lazy River. Da freue ich mich richtig drauf. Eins muss ich mal sagen, der Lazy River im Typhoon Lagoon, der war irgendwie schöner gestaltet. Hier ist irgendwie Flaute. Vielleicht kommt ja noch was Schönes.
Es gibt noch mehr und noch mehr Rutschen. Okay. Thank you. Der Wasserpark macht jetzt gleich zu. Ich gehe mich jetzt schon mal umziehen, duschen und dann melde ich mich doch mal bei euch. Ich verlasse jetzt den Wasserpark und ja, somit habe ich beide Wasserparks besucht, die es in Disney World gibt. Blizzard Beach und Typhoon Lagoon. Es gab tatsächlich mal noch einen anderen, der hat aber geschlossen, nie wieder aufgemacht. Ja, der bleibt mir wohl immer verborgen. Also das ist auch schon sehr lange her. Ja, welcher Park hat mir besser gefallen? Kann ich so gar nicht sagen. Ich glaube aber, so war es einfach perfekt, weil ich jetzt hier viel alleine machen konnte. Es gab nur eine Attraktion, bei der man mindestens zu zweit sein musste. Sonst gab es aber, ging alles alleine. Und beim anderen Park musste man ja eigentlich immer, oder was heißt immer, nicht immer, aber oft zu zweit fahren. Und ja, die Rutschen finde ich beim anderen ein bisschen, wie soll ich sagen,
schneller. Hier fand ich natürlich die Möglichkeit mit dem Sessellift ganz cool. Mir gefallen beide, ich kann mich nicht entscheiden. Also ich finde beide von ihrer Seite her klasse. Und für mich war es so, wie ich es besucht habe, auf jeden Fall perfekt. Genau, und jetzt schaue ich mal hier, was es hier noch. Hier wurde auch noch eine Weihnachtsmickey gemalt. Nicht nur Elsa, Anna und Olaf, sondern auch hier noch ein kleines Gemälde. Ich hoffe, euch hat das Video genauso gut gefallen wie mir. Wie mir dieser Park, sagen wir es mal so. Ich muss auch sagen, wenn man hier alleine unterwegs ist, habe ich das Gefühl, dass die Mitarbeiter noch mal extra auf einen drauf zugehen. Also extra noch mal ein bisschen quatschen, mehr Magic machen. Bye, bye. Die Ticketpreise sind nicht ganz günstig. Also ich glaube, es waren um die $80, die ich jetzt zahlen musste hierfür. Und wenn man noch ein Schließfach will, ein kleines $10, ein großes $15. Und wenn ihr hier seid und ihr habt, weil der Park macht ja schon um 17 Uhr zu, dann könnt ihr, wie gesagt, hier auch noch Minigolf spielen gehen. Das habe ich beim letzten Mal gemacht. War richtig cool. So, ich beende das Video jetzt. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir einen Daumen nach oben da. Abonniert den Kanal, drückt die Glöckchen. Und wir sehen uns ganz bald wieder.